die schulfächer die schulfächer die schulfächer positiv positive worte toll toll sehr gut sehr gut gut leicht leicht 1 plus 1 ist leicht interessant interessant negative worte schlecht schlecht sehr schlecht sehr schlecht furchtbar furchtbar schwer schwer das ist schwer langweilig langweilig musik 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 englisch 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 deutsch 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 spanish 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 Französisch Mathematik Mathematik Mater Sport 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 Theater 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 Kunst Kunst Naturwissenschaft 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 Geschichte Was lernst du? Was lernst du? Ich lerne Deutsch, Englisch, Naturwissenschaft, Geschichte, Mathe und Kunst. Was lernst du? Das war's! Danke!